Ich weiß nicht, wie ich dir das sagen soll. Vorfahren erstmals die mörderische Kraft von Stein und Knochen im Werden verlassen. Im Namen Gottes. Oh Gott. Ach so. Ja, weißt was? Jetzt, wo mer eh schon überladen sin, is eh wurscht. Wo sin dann die anderen zwei Granaten hin? Da. Ich glaub, da liegt eine. Und da liegt die zweite. Ja, weißt was, jetzt is mir das schon wurscht. Sin mer halt ein bissel überladen. Mehr wie schief gehen kann's net. Wir bewegen uns jetzt da in Richtung dieses Ortes, obwohl das dort net die Markierung is, eigentlich. Bin ich grad dahinter gekommen. Karte, da. Nee, das is Richtung Minefield. Ich wollt eigentlich da weiter her. Aber, naja, wurscht. Wir werden uns einmal diesen Ort da vorne vornehmen. Was? Naja. Ah. Seht ihr, was ich sehe? Es kreucht da von links eine Maulwurfsratte an, aber Holz hammer. Warte mal kurz. Kleidung. Wir benötigen dringendst sogar einen Platz, wo wir einmal alles ablegen können und dann einmal hin und her reisen. Weil später dann, wenn wir uns nämlich die Werkbank besorgen bei der Moira, wenn wir genug Kohle haben, heißt's, dann kennt man nämlich ein paar Waffen bauen. Na, noch hat er uns nicht gesehen. Oder zumindest sie. Aber warte mal. Wir müssen später da zu dem Bauernhof her. Ich weiß nämlich, mir ist nämlich grad eingefallen, wo wir uns den Dogmeat mitnehmen können. Den gibt's da in Fallout 3, aber ich weiß, beim Bahnhof kriegst den oder findest ihn. Na. Ah, sie kommt eh schon. Schau, wie brav. Sie ist schon fast kaputt. Sehr geil. Ich glaub, es ist geschickter, wenn wir uns dorthin begeben. Wir brauchen nämlich einen Ort, den wir entdeckt haben. Mein Gott, na, dieses Dahingeschleiche erst. Ich glaub, das ist ein guter Ort. Ja. Dieser Ort wird die Erfüllung unseres Lebenstraums. Wir nehmen uns trotzdem die Granaten. Weil hier sollte etwas kommen, was ich mich erinner. Ene, mene, mu und raus bist du. Okay, wir gängen da hin. Na komm. Klick auf oder blink auf, dass ich irgendwas entdeckt hab. Mein Gott, na, heißt er. Aha. Goldband Lebensmittelhandel. Aha. Oder Goldhand, weiß ich net, keine Ahnung. Shit, das is die Rückseite. Da müssen wir in die Richtung spazieren, es hilft ja nix. Irgendwo müssen wir was finden, was wir entdeckt haben. Ich wär ja beleidigt, wann's net so wär. Weil dieses Dahingeschleiche macht mich heut noch fertig. Courage today. Was? Courage today, victory tomorrow. Na bitte. Jetzt weißt du's a. Jetzt weißt du gleich mehr wie vorhin. Und ich a. Ich weiß nämlich gar nix. The victory is yours. Jetzt da. Sehr gut. Ah, wir legen mal da ein bissel was ab. Warte mal kurz. Wir müssen das jetzt ein bissel taktischer angehen. Okay, wir legen jetzt einmal alles, was wir an Werkzeug oder so an den Schrott haben, da einer. Wie du siehst, wir haben ja nix dabei. Ist da was drin? Nuka-Cola können wir mitnehmen, sehr gut. Was ist da? Nix. Mehr wie ich geglaubt hab. Ah ja. Ein paar Tassen. Nein, weißt du was, die wiegen net viel. Und das Ödland wird wieder von Tag zu Tag etwas sauberer. Hanks Elektrovorrat. Sucht sich geil an. Ach du Scheiße. Ich bin in ein beschissenes Raidernest geraten. In ein wirklich beschissenes. Ach du Scheiße. Brauch Aktionspunkte. Alter, mit die Raketenwerfer. Weißt, das is ja gleich noch das Besserere. Au! Ah! Du dreckige, ich würd jetzt net sagen Nutten, aber ich hab's jetzt einfach gesagt. Alter, wir brauchen dringend Stimpacks. Dir sag ich's. Sturmgewehr, her damit. Und Dauerfeuer. Du kleine Mistsau. Entschuldigung den Ausdruck. Oh, cool. Wahnsinn. Dietrich auf 75 zu bringen, das wird lang dauern. Aber das will ich gar net. Sprache machen wir vier Punkte dazu. Kleine Waffen. Medizin 30. Da machen wir fünf Punkte und da machen wir fünf Punkte. Weiter. Oh, was haben wir denn da alles? Windhund, Verständnis. Mit dem extra Verständnis erhalten Sie mit jedem gelesenen einen weiteren Fertigkeitspunkt. Horcht sich geil an. Waffenfreak. Schwarze Witwe. Wir nehmen das nochmal dazu. Eben jetzt rein nur wegen die Fertigkeitspunkte, beziehungsweise, dass wir schneller leveln können. Sie wissen noch nicht, wie man sich selbst eine Waffe baut. Danke, Spiel. Dann wird's Zeit, dass wir das bald erlernen. Braucht man einen Toaster? Nö. Haben wir jetzt da diesen Raketenwerfer von dem Dirndl mitgenommen? Na. Der gammelt noch da in der Gegend um und um. Ist in Ordnung, hab ich angespeichert im Gehirn. Ich schau jetzt nur grad. Mein ich, dass ich da jetzt da irgendwo ein Heftchen übersieh. Ah, zwei Stimpacks, okay. Auch gut zu wissen, dass wir hier ein Stimperpack gefunden haben. Sehr gut, 32er Muni. Ha! Niemand hier. Safe. Öffnen. Magnum, Jet, Kronkorken, Vorkriegsgeld. Schön. Da freue ich mich. Da freue ich mich aber einen Ast ab. Okay. Ja. McCheeseburger. Ja, da sind wir mal soweit fertig. Ein Gebäude haben wir aber noch. Das Ödland der Hauptstadt. Ein Gebäude haben wir aber noch, das ist das da. Wo ist denn das? Da waren ja zwei Gebäude, oder täusch ich mich da jetzt? Egal. Wir legen das da ab. Ui, das werden viele Reisen. Ich siech das ja jetzt schon kommen. Nagelschlagring, Polizeiknüppel, Raketenwerfer, Springmesser, Pistole, Pistole, Magnum mit Zielvorrichtung. Okay, da kenne mer eigentlich fast nix reparieren. Egal. Ich bin ja net deppert, da war ein zweites Gebäude, genau, da hinten. Und da ist die Metrostation. Okay. Also hat man mir ja doch noch nicht so ins Hirn geschissen, wie ich zuerst glaubt hab. Aber vorerst werden wir unser Level up. Ah na, wir haben ja schon das Level vergeben. Was ist das? Jäger? Na ja, okay. Die tun uns nichts. Für normal. Oh. Gusch. Mentats. Leere Whiskyflasche. Reinigungsmittel. Ich würde sagen, wenn du da jetzt da losschießt, fliegt da alles in die Luft. Metallkiste leer. Na ja, gut. Wie ich es gesagt habe. Genau meine Worte. Ich weiß, dass ich überlastet bin. Aber kein Büchlein oder Sonstiges da, was du mitnehmen könntest. Schön. Aber egal. Das soll die Laune jetzt nicht trüben. So. Wir werden jetzt da drüben ein bissel was ausräumen und dann werden wir mal zwei, drei Reisen machen. Dir sag ich's. Und dann werden wir von da weg weiter erkunden. Ja, wie gesagt, ein bissel leveln und ein bissel die Gegend erkunden. Jäger, ich glaub, die tun uns nix. Ihr lasst mich in Ruhe, ich lass euch in Ruhe. Ganz ein einfacher Deal. Wart amal. Ich füll uns jetzt bis auf 199 auf und dann geht's eh hin und her. Oh. Megaton. Jo. Und genau deswegen hab ich das mit der Atombombe ganz früh gemacht, dass ma das Haus früher kriegen, weil dann können ma nämlich alles a bissel besser aufteilen.